Moin moin und willkommen zu einer weiteren Folge von Perfecto Let's Play. Heute bauen wir eine Glowstone-Lichtanlage. Bevor wir beginnen, möchte ich noch meine besten Freunde aus der 2B grüßen. Und zwar den Julian, den Alex, den Clemens, den Michael, den Felix, den Stefan und den Clemens. Für unsere Anlage brauchen wir 5 grüne Wollblöcke. 1 klebrigen Kolben, 2 normale Kolben, 2 Redstone-Verstärker, 5 Redstone-Fackeln, 1 Knopferstein, Redstone, 1 Glowstone und 1 Eichenholz. Wie ihr hier seht, habe ich schon ein Haus vorgebaut. Es ist 4 Blöcke hoch, 5 Blöcke lang und 5 Blöcke breit. In der Mitte habe ich ein Loch freigelassen für unsere spätere Lichtquelle. Hier kommt später der Knopf hinein. Wir beginnen mit den 5 grünen Wollblöcken. Auf diese setzen wir 3 Redstone-Fackeln und 2 Redstone-Verstärker. Zwei Blöcke über der Öffnung müssen wir einen Begrenzungsblock setzen. Nun bauen wir den klebrigen Kolben ein. Nun setzen wir auf der linken Seite einen Glowstone und auf der rechten einen Eichenholzblock. Die nicht klebrigen Kolben setzen wir jeweils links und rechts. Auf die beiden Vorsprünge setze ich jeweils eine Redstone-Fackel. So sieht die fertige Außenanlage von oben aus. Zu guter Letzt fehlt uns nur mehr der Knopf, mit dem wir die Anlage ein- und ausschalten können. Nun ist unsere Glowstone-Lichtanlage einsatzbereit. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ciao, ciao, bis zum nächsten Mal.